in Südstall, haben wir umgebaut als Weinbar, Kaffeebar und haben wir getauft als St. Pigs Pub, also Heiligen Schweinestall. Das basiert auf in New York, in Harlem, hat es einen Club gegeben, der heißt St. Nick's Club. Und da bin ich eigentlich immer sehr gern hingegangen, bis vor ein paar Jahren, dass er geschlossen worden ist. Auf jeden Fall St. Pigs Pub. Und da den Stall, den haben wir, der war ja, bevor da das erste Festival herinnen war, 2002, waren ja nur Schweine herinnen. Und das haben wir dann bewusst eigentlich so nur die notwendigsten Sachen hinaus da und auch die Wände nicht verputzt oder so, sondern einfach was runtergefallen ist runtergefallen. Wir haben es so lassen, wie es ist. Alle wollen immer alles zudecken und verputzen, aber ich habe ein paar gute Freunde gehabt, die haben mich da bestärkt drin, dass man das so lässt, wie es ist. Manchmal haben wir schon da eine Session gemacht, so unter Freunden halt, im Stall, im St. Pigs Pub. Und auf einmal stehen die Schweindel vor der Tür und wollen auch rein. Gell? Ich habe dann für die Schweindel was gespielt und die sind dann gekommen und waren total interessiert und haben sich bewegt dazu, wie wenn sie tanzen. Gell? Das hat ja kein Mensch geglaubt, die Amerikaner sind drin, die haben es überhaupt nicht gepackt, dass jetzt auf einmal die Schweindel da und auch mithören wollen. Und es ist wirklich so, die Schweindel mögen gern Jazz.